Ein Universitätsprofessor fragte seine 100 Schüler, wer von euch will diesen 10-Euro-Schein? Alle 100 Hände gingen nach oben. Dann sagt er aber, bevor ich euch diesen 10-Euro-Schein gebe, lasst mich noch etwas mit ihm machen. Und er faltete den 10-Euro-Schein und fragte, wie viele von euch wollen jetzt diesen 10-Euro-Schein haben? Es waren immer noch alle 100 Hände oben. Dann begann er, den 10-Euro-Schein zu zerknittern und fragte, wer will jetzt noch diesen 10-Euro-Schein? Es wollten immer noch alle diesen 10-Euro-Schein. Dann schmiss ihn aber zu Boden. Tritt drauf und machte ihn weg. Und fragte dann, wer von euch will jetzt noch diesen 10-Euro-Schein? Überraschenderweise waren immer noch alle 100 Hände oben. Und auch jeder wollte diesen 10-Euro-Schein. Und was ich euch damit sagen will, ist im Prinzip, der 10-Euro-Schein bleibt immer 10 Euro wert. Egal, ob ihr ihn zerknüllt, ob ihr ihn faltet, scheißegal. Und das ist genauso mit eurem Wert. Ihr bleibt immer gleich viel wert. Egal, ob ihr scheitert, egal, ob ihr zu Boden geworfen werdet vom Leben, egal, ob jemand auf euch drauf tritt, weil ihr gescheitert seid, weil ihr vielleicht pleite seid. Ihr habt immer noch denselben Wert. Ihr dürft euch das nicht einreden lassen, dass ihr deswegen weniger wert seid, weil ihr an etwas gescheitert seid. Scheitern ist wichtig. Und Scheitern gehört dazu. Und wenn ihr aus dem Scheitern die richtigen Lehren zieht, dann ist es wichtig. Denn Scheitern hilft euch dazu, euren Horizont zu erweitern. Es von neuem zu starten und okay, mit den neuen Erkenntnissen dann die Welt auseinanderzunehmen und die Welt zu erobern. Das Leben, es wird dich zermürben, es wird dich zu Boden schmeißen. Und wir dürfen unseren Wert nicht daran festmachen, an den Wert unserer Kleidung, an unserem Kontostand oder an unserem Haus. Unser Wert ist das, was in uns geschieht. Unsere Denkweise, unsere Persönlichkeit. Das ist unser Wert, nicht wie teuer unsere Klamotten waren. Haltet euch das immer vor Augen und denkt bitte immer an den 10-Euro-Schein. Egal, wie stark euch das Leben zu Boden schmeißt und dreckig macht und zerknüllt. Euer Wert bleibt immer derselbe.